Tag 25 Willkommen zurück zu Pinewood Vibe So und wir sind schon Ein bisschen angeschlagen Immer noch vom letzten Mal Es ist einfach Ja das Graue Und der letzte Tag war auch relativ hart So wir haben jetzt Eine weitere Tür Der anderen Abteilung geöffnet Und ja hatten aber Soweit nichts gefunden das heißt wir müssen Jetzt wieder einmal Es wieder irgendwie schaffen Ja Weiter zu kommen Den richtigen Raum zu erwischen mit Glück Da wird wir einen Schlüssel kriegen Sonst wird das Ganze hier nichts Und ja Deswegen Gehen wir einfach nochmal Zu dem letzten Raum Den wir aufgeschlossen haben und damit Tag 24 beendet hatten Das war dieser Raum hier Gucken wir uns hier nochmal um Vielleicht passiert jetzt was Oder auch nicht Scheint wohl nichts zu sein Aber wir gucken uns um Und dann werden wir schon den richtigen Raum Irgendwann erwischen Ne Quatsch Ich will in diesen Raum mit den Masken gehen Ich mach hier mal ne Kerze an Und hier kann ich keine Kerze anmachen Oder Nirgendwo Nicht mal auf dem Tisch Nein hier kann man überhaupt gar keine Kerze Doch man kann hier eine anmachen Aber hier scheint auch nichts zu sein Naja wir werden schon den richtigen Raum mal erwischen Äh nein Das ist dieser Pflanzenraum Da hatten wir den Spaß schon Den letzten Tag mit Boah Das lag da aber gar Ach hier liegt ein Schlüssel Was war das? Was war das? Was ist denn das immer als für ein Geräusch? Das ist richtig ätzend Scheiß Vogelscheuche Das kann ja doch die Vogelscheuche sein So bringen wir ein bisschen nicht In die Sache Jawohl endlich Äh lass mich raten Was? Hier ist nix Verstehe ich nicht Also wir haben jetzt Wir haben jetzt einen Raum geöffnet Aber Nee das kann doch gar nicht sein Hier muss was sein Hier ist nochmal Streichholz Das ist ja schön Und gut Aber Ich mach mal die Kerze hier an Und nimm direkt hier die neuen Die neue Schachtel mit Äh Teil des Fotos Ich muss die übrigen Teile finden Ich hänge fest Was? Was jetzt? Oh Ja Damit hätten wir dann Tag 25 auch schon abgeschlossen Bis gleich Bye Panie Chuwe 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 Bye Panie Chuwe